Hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Ich freue mich, euch heute wieder zu können begrüßen. Und ja, das letzte Mal haben wir ganz böse einen Brief für uns beansprucht, könnte man sagen. Ein Liebesbrief. Und die Frau hat uns das sogar geglaubt. Obwohl es jetzt ein bisschen komisch wäre, weil das alles, was geschrieben ist im Brief, was im Brief auch reingeschrieben ist, war, darauf, sagen wir, darauf hingewiesen hat, dass der Mann ja vorherige Nacht, besser gesagt, der vom Gildenwald ist, oder? Aber ja, die Frau ist ganz komisch drauf gewesen. Egal. Und wie gesagt, ich sehe noch immer hässlicher aus. Ich wollte mir schnell da das ganze Ding ausziehen. Ganz nackt machen. Und da, genau, keine Bekleidung. Ah, okay, ja. Sieht gut aus, sieht gut aus. Ja, überall Narben. Sieht so schlimm aus. Sieht das? Ja. Ja, mal. Ich bin voll mit Narben übersät. Ja, du, das passiert halt, wenn man Held will sein. Oder? Dann gehen wir wieder auf Attentäterkleidung. Das Einzige, was ich werde wegnehmen, ist der Helm, weil ich keinen Helm habe. Also besser. Er hat das Ding nicht übernommen. Ich muss schnell wieder zurück, sorry. Handschuhe. So, Räuberhandschuhe, gut. So, gut. Es fehlt einfach nur noch die Handschuhe für die Attentäter. Was ist schon geschrieben? Preisliste 50 Punkten Hahnenschrei. 150 Punkte Silberschlüssel, 200 große Hühnerhut. Große Hühnerhut. Genau, so spricht man das aus. Willkommen. Habt ihr vielleicht Interesse an einem neuen Sport? Ich nenne ihn Hühnertritt. Hab ich erfunden. Ihr müsst nur in den Ring treten und das Federvieh in den Punktbereich treten. Echt ganz einfach. Tja, meine Augen sind nicht mehr das, was sie mal waren, aber gewöhnlich sehe ich, wo sie landen. Wollt ihr es versuchen? Ja, für 50 Goldstück tun ich es mal versuchen. Und Zauber sind auch nicht zulässig. Wäre ja nicht sehr sportlich, oder? Hm, sind ja nur Hühner. Dann können wir anfangen. Viel Glück, Sir. Also, der Punktbereich besteht aus verschiedenen Zonen. Je weiter ihr das Huhn tretet, desto mehr Punkte erhaltet ihr. Diagonale Tritte nach ganz links und rechts bringen euch mehr Punkte als gerade Tritte. Die Kraft eures Tritts hängt von eurer Stärke und Höchstgeschwindigkeit ab. Wenn ihr Anlauf nehmt, wird euer Tritt stärker. In insgesamt 5 Runden werden Punkte gesammelt. Beim Übertreten der weißen Linie geht die Runde verloren. Also. Probieren wir mal. Und so, 100. Oh, nicht übel. Mitte links bringt 50 Punkte. Hä, was? Was? Was Mitte links? Du verarschst mich doch, oder? Oh, nochmal. Das ist jetzt 50. Es ist nur Silber. Ein Treffer Mitte links bringt 50 Punkte. Aber wo war 100 gewesen? Da bin ich hundertprozentig sicher. Also, oh, blödes Huhn. Bleib stehen. Ah, das ist rausgegangen. Hühnertritt, wunderbarer Schuss. Weit rechts, 100 Punkte. Okay. Ich glaube, der ist wirklich ein bisschen blind. Habe ich das Gefühl. Bleib doch stehen, blöder Huhn. 100. 100 Punkte nach ganz rechts. Nein, bin nicht schlecht dran. Wie viele Punkte habe ich? Habe ich 300? Ich habe sogar den Hühner blablabla Ding bekommen. Also nochmal, mal schauen. Oh, nicht übel. Nein, ist 50. Mitte links bringt 50 Punkte. Ja, ja. Bin ich verstanden. Ja, ich dachte, Hühner könnten nicht fliegen. Hm, vielleicht habe ich ihnen nicht genug Blei gefüttert. Aber fair Was? ist fair. Ich verneige mich vor eurer Hühnertrittfertigkeit. Hier ist der Hühnerhut. Wuhu! Yeah, ein Hühnerhut! Eins vom Anhänger des Hühnergottes Ektor bei dem dreitägigen Ritual verwendet. In dieser Gegenstand heute gewöhnlich auf dem Kopf von Betrügern und Feiglingen zu sehen, wenn sie aus der Stadt gejagt und von Und von wütenden Dorfbewohnern mit Tofubroten beworfen werden. Okay, ich habe gar nicht gewusst, dass ich mit Tofubroten muss beworfen werden. Für das. Ich habe Mitleiden. Wartet also nicht, weitere Hüte zu gewinnen. Kann ich euch für eine Partie? Ah, habt ihr heute nicht So. Richtig Lust, ein? Sehr gut. Also, warte schon. Warte schon, warte schon. Ich muss schon etwas schauen. 150. Dann mache ich 150. Also versuche es 150 zu machen, aber schwierig sollte es nicht sein. So, wow. Der ist drüber rausgegangen. Hey. 200, hä? 250 brauche ich. Bleib jetzt stehen. Der Huhn ist blöd. Ich hasse den Huhn. So, 50. Lala-mäßig nicht schlecht. Ein Treffer mit Eieiei, ich bin schlecht. Ich bin schlecht, ich bin schlecht. Nein, bin ich nicht. Ui, nein, der ist vollkommen draussen. Wenn ihr Ja, das weiss ich, merci vielmal. Arschgesicht. So. In der Tat, ihr versteht, das Vögelchen zu treten. Tolle 100 Punkte nach ganz links. Gut, jetzt habe ich 250. Das kann ich sogar mal in die Mitte. Attacke! Äußerst trostlose 25 Punkte. Hey, beruhig dich. Das ist echt prima. Den Rekord habt ihr nicht geschlagen, aber ihr kriegt trotzdem den Spitzenpreis. Ihr kostet mich ein wahres Vermögen. Kann ich euch für eine Partie Hühnertritt interessieren, Sir? Habe ich jetzt. Hallo? Habe ich es bekommen? Ah, das Spiel ist so verbuggt. Oder muss ich wirklich noch 125? Habt ihr Oh. Darf ich nicht irgendwie aufgeben, wenn die 250 haben? Echt gut? Oder 150? Das ist nur Ja, halt schon. 150. Dann mache ich mal das da. Wie immer. Jetzt habe ich einen Fehler gemacht, habe ich das Gefühl. Wenn ich das jetzt so mache. So. Ziemlich enttäuscht. Es sind 200, jetzt muss ich auch einen 50er haben. Der letzte Schuss. Oh! Blöder Huhn! Bleib stehen! Nein! Ihr bekommt nur Punkte. Es bekackt. Eine beeindruckende Demonstration von Ge Ah ja, das gleich bekommen. Gut. Ah, gut. Gut. Ich gehe weg, ich hasse ihn. Ich hasse ihn. Das ist mein Feind. So, dann haben wir das. Dort hinten hat es noch jemanden, der rekrutiert werden will, ich aber nicht. Nein, danke. Hi, Mädels. Das Problem momentan haben alle Angst vor mir. Es nützt mir nichts, hier jemanden umwerben und versuchen, jemanden zu heiraten, weil es wird zu lang gehen. Ich werde das dann machen, wenn ich dann besser dran bin. Also gehen wir mal auf Witchwood. Dort erwartet uns ja etwas Schönes. Teleportieren! Teleportieren! Witchwood, Witchwood. La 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 la. Oh, Grosstat habe ich auch gar nicht angenommen, das ist schon schön. Mist. Witchwood soll es ein Schwert geben, das nur ein wahrer Held an sich nehmen kann. Genau. Das Schwert wird ich euch. Soll angeblich spirituelle Kraft spenden. Doch seid gewarnt. Einige Götter sind wankelmütig. Also das Schwert, das er gesprochen hat, das wird ich euch dann noch zeigen. Ja, da muss man einfach. Nein, ich zeige es euch einfach dann. Ich habe so nur einmal geschafft, das Schwert zu bekommen. Oh, ganz einfach ist es wirklich nicht. Ja, erst, sagen wir so, das erste Mal, als ich es bekommen habe, ist eher Zufall gewesen. Und ein bisschen Glück. Oh Mann. Ah, hör auf! Bleibst. Nein! Ich hasse den Fisch. Was es ein Fisch ist. Hallo? Jetzt reißt mir wirklich der. Ich hab's genau gewusst. Oh Mann, was ist mit dem los? Blöder Fisch. Ich hasse ihn. Muss ich da eine Fähigkeit da lernen, dass es. Muss ich eine Fähigkeit da lernen, dass es nicht so schnell reißt? Das weiß ich gerade nicht, das bin ich jetzt voll unsicher. Ah, blöder Fisch. Geh weg, ich hasse dich. Das ist mir viel zu viel Zeit geraubt. Au. Ah nein, stimmt. Es geht etwas anderes dort vorne. Etwas ganz Grosses. Aber du hast schon gesprochen, einmal. Was lachst du? Wieso lachst du? Ah, so. Okay, gut, ja. So, das ist der Steingolem. Hallo Steingolem. Er ist ja nicht viel anders als der andere. Ja. Den musst du auch nochmal angreifen. Und ausweichen, wenn der das macht. Ja, einmal geschafft, dass er irgendwie die ganze Zeit sich umschaut. Er muss irgendwie auf der Seite sein von ihm. So, irgendwie so gewesen. Und vielleicht war es auch nur ein Bug vom Spiel selber. Weil wenn er, eben gesagt hat er, wenn ich gerade so bin, bei ihm, schaut er ein bisschen länger um sich herum. Und das hat er einfach die ganze Zeit gemacht. Aber irgendwie musst du da einen richtigen Winkel haben vielleicht, oder ist auch nur ein Bug vom Spiel selber. Ja, nein, eben. Das ist lustig gefunden dann. So. Und tot. Aber schwierig ist er nicht. Saphir! Einer von den einfacheren. Also, das sind echt die einfachen Gegner. Jetzt werde ich den einmal durchlesen. Was ist da oben? Ich will mal schauen, was das Schönes hat. Schönes. Schönes. Jetzt da etwas Schönes. Sieht nicht so aus. Hallo? Ist da jemand? Sieht nicht so aus. Kommen wir wieder runter. Ah, na, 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 na. Ah, ja, na, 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 na. Sorry, tut mir leid. Ich finde eigentlich nur das Lied ist wunderschön. Was so Nostalgie pur. Stimmt nicht. Ja, ich weiss, du hast schnell angeln. Ich zeige euch nachher, was rechts ist. Mhm. Wer von euch tut angeln? Ich nicht. Ich wäre zu ungeduldig dafür. Obwohl, es hat andere Sachen, wo ich mega viel Geduld habe. Aber Angeln, dann wäre ich echt da am See oder am Fluss oder je nachdem, wo ich bin. Oder am Meer. Also vielleicht am Meer wäre es vielleicht... Am Meer wäre es vielleicht... Verdammt nochmal. Am Meer wäre es vielleicht viel interessanter als am See oder im Fluss. Also ich weiß eben nicht. Ich habe es ja noch nie gemacht. Aber ich stelle es mir echt vor, dass es viel interessanter ist im Meer als im Fluss oder See. Ja. Aber wer von euch tut auf der Auto angeln? Ob ihr das gerne macht oder das einfach nur so... Seid ihr nur einmal gewesen in eurem Leben? Und wieso? Was? Und ja, mir würde so interessieren, was euch daran interessiert. Was ist dort, sagen wir, das Spannendste dran am Angeln? Ausser vielleicht die Ruhe. Das weiß ich eben nicht. Jetzt mal schreiben. Oh, was habe ich da gefangen? Ein Silberschlüssel! Yeah! Gut. Dann würde ich mal sagen, das nächste Mal sprechen wir den Monitor an und schauen, was er genau will. Und wir müssen dort rein irgendwie. Falls es euch gefallen hat, bitte Kommentar und einen Daumen gegen rauf. Und Ja, mir hat es gefreut, euch zu unterhalten können wieder. Und bis zum nächsten Mal. Tüdelü!